an die Entfernte von Josef Freiherr von Eichendorff. Denk ich, du Stille, an dein ruhig Walten, an jenes letzten Abends rote Kühle, wo ich die teure Hand noch durfte halten, steh ich oft sinnend stille im Gewühle. Und wie den Schweizer Heimche Alphorns Lieder, auf fremden Bergen, fern den Freunden allen, oft unverhofft befallen, kommt tiefe Sehnsucht plötzlich auf mich nieder. Ich habe es oft in deiner Brust gelesen, nie hast du recht mich in mir selbst gefunden. Fremd blieb zu keck und treibend dir mein Wesen, und so bin ich im Strome dir verschwunden. O, nenn drum nicht die schöne Jugend wilde, die mit dem Leben und mit seinen Schmerzen mag unbekümmert scherzen, weil sie die Brust reich fühlt und ernst und milde. Getrennt ist längst schon unseres Lebens Reise, es trieb mein Herz durch Licht und dunkle Stunden. Dem festern Blick erweitern sich die Kreise, in Duft ist jenes erste Reich verschwunden. Doch wie die Pfade einsam sich verwildern, was ich seitdem von Lust und Leid bezwungen, geliebt, geirrt, gesungen, ich knie vor dir in all den tausend Bildern.